Normalerweise hat man in der Holzbearbeitung entweder Schnitte quer zur Faser oder längs zur Faser. Das deckt 99% aller Bearbeitungssituationen ab. Wenn ich ein Stirnholzbrett herstelle, habe ich aber noch eine dritte Schnittrichtung. Das wird uns Marco erklären. Hallo Marco. Marco hat das Brett gemacht. Was kannst du uns über diese dritte Schnittrichtung sagen? Genau, jetzt sind wir im finalen Maß. Das heißt, wir formatieren final zu. Normalerweise würde man ein feines Sägeblatt nehmen, um feine Kanten zu bekommen. Weil die Faserrichtung aber hier nach oben zeigt, brauche ich ein Längsschnittsägeblatt. Das heißt, so wie du auch Bohlen auftrennen oder besäumen würdest. Dann hast du trotzdem eine schöne Kante, aber es geht deutlich leichter zu schneiden. Danke Marco. Wenn ihr mehr über Marco erfahren wollt, dann schaut in unserem Kanal.